leak jetzt auch noch ein bisschen meine YouTube-Einnahmen vom Zwei-Kanal. Es geht jetzt um diesen Kanal, Maelo Shorts. Und zwar, wann habe ich das erste Video upgeloadet? 19.02. Am 19.02. Und direkt mit einem Pornhub-Video. Das heißt, wir haben jetzt September und den Kanal gibt es jetzt seit 7 Monaten. Seit 7 Monaten gibt es jetzt diesen Kanal. Ich mache jetzt seit 7 Monaten aktiv Videos auf diesem Kanal. Und im letzten Monat habe ich jetzt, ich weiß nicht, ob ich das, ja doch. Im letzten Monat habe ich jetzt auf diesem Kanal 13,3 Millionen Views gemacht. Schiebt aber mal ganz anders. Das ist sehr, sehr krass. Das ist wirklich sehr, sehr krass. Der Umsatz, den ich mit diesen Views gemacht habe, sind schlappe 125,87. Also 125 $ habe ich mit diesem Kanal gemacht. Und jetzt den Vergleich, Chat. Monte, natürlich, also ich muss noch kurz dazu was sagen. Ich zeige euch jetzt gleich die Einnahmen, die Monte mit vergleichbaren Views macht. Natürlich ist das ein anderer Kanal, die Videos gehen viel länger, okay, verstehe ich. Aber dass es ein so großer Unterschied ist, ist eigentlich frech. Jetzt hören wir mal Monte zu. Wie viel verdient Monte mit seinen Views? Ich schau mal, ich anhand meiner Berechnung. Ich habe in den letzten 30 Tagen 14,5 Millionen Aufrufe gemacht und dann Er hat 14,5 Millionen Aufrufe gemacht. Wie viele Aufrufe habe ich gemacht? 13,3. Natürlich, eben, wieder, ich will es noch dazu sagen, natürlich liegt es daran, dass ich YouTube Shorts mache und die natürlich 10, 20 Mal weniger bezahlt werden. Okay, verstehe ich, kein Problem. Mit 70.000 Dollar verdient. Er hat 70.000 Dollar! 70.000! 70.000 Dollar hat er verdient mit 14 Millionen Views. Ich verdiene mit 13 Millionen Views 125 Dollar. Also wirklich, das ist es. Wirklich sehr, sehr geile Nummer, Digga. Wenn wir das jetzt wirklich geteilt durch machen, also wenn wir jetzt diese 70.000 Euro geteilt durch 125 machen, dann heißt das, dass man mit YouTube Shorts ungefähr 560 mal weniger verdient als mit richtigen Videos. Okay? Verstehe ich jetzt noch. Okay, verstehe ich in diesem Sinne, dass die Videos sehr, sehr kurz sind. Was mir aber Hoffnung gibt für die Zukunft, ist, dass in Amerika gibt es schon ein Creator Fund oder so ein YouTube Creator Fund, dass die Leute dann ein bisschen Geld bekommen für das. Und offensichtlich will YouTube ja diese Shorts pushen, um mit TikTok zu konkurrieren. Und ich bin mal gespannt. Ich bin mal wirklich gespannt, was in der nächsten Zeit da noch an, was YouTube da noch gönnt. Weil momentan, Real Talk, 13,3 Millionen Views und 100 Euro. Also, ja, keine Ahnung. Ist ein bisschen schade. Aber ich fühl's. Übrigens auch, was auch noch witzig ist, dieser Kanal, was auch noch witzig ist, also eigentlich nicht witzig, eigentlich traurig, ist, mein Hauptkanal hat 59.000 Abonnenten und mein Shorts-Kanal hat 61.000. Das gibt es nicht. Oh Mann, Alter. Zum Kotzen. Das war's komplett. Ja, das wollte ich nur mal kurz sagen. Es ist wirklich ein bisschen schade, dass man mit den YouTube Shorts einfach gar nichts eigentlich verdienen kann. Und das kann euch wahrscheinlich auch ein Adi sagen, der ähnlich viele Views macht wahrscheinlich im Monat wie ich. Und es ist einfach ärgerlich. Genau, wollte ich mal kurz sagen. Wollte ich mal kurz ansprechen und vielleicht gibt es ja auch den einen oder anderen hat oder nicht hat. Dann könnt ihr mir das gerne auch schreiben. Den einen oder anderen TikTok oder Stream oder sowas oder YouTube Short Dude, könnt ihr mir das gerne sagen. Auch hier bei YouTube Chat.